Hoi, ich begrüße dich ganz herzlich zum Basic Filmli von Swiss German Online. Heute geht es ums einander kennenlernen. Wie heissest du? Wie heissest? Wie heissen Sie? Was machst du von Beruf? Was machst du von Beruf? Was machen Sie von Beruf? Wo wohnst du? Wo wohnst du? Wo wohnen Sie? Wohnst du da in der Nähe? Wohnst du da in der Nähe? Wohnen Sie da in der Nähe? Wie lange bist du schon in der Schweiz? Wie lange bist du schon in der Schweiz? Wie lange sind Sie schon in der Schweiz? Kannst du Schweizerdeutsch? Kannst du Schweizerdeutsch reden? Können Sie Schweizerdeutsch? Woher kommst du ursprünglich? Woher kommst du ursprünglich? Woher kommen Sie ursprünglich? Hast du Kind? Hast du Kind? Haben Sie Kind? Bist du schon mal in der Schweiz gsi? Bist du schon mal in der Schweiz gsi? Sind Sie schon mal in der Schweiz gsi? Und was hast du heute vor? Was hast du heute vor? Was haben Sie heute vor? Und was hast du heute vor? Ich wünsche dir ein schönes Wochenende, eine schöne Woche. Bis zum nächsten Mal. Alles Gute. Tschüss.